Als Teil der Parker Hannifin Corporation ist die High Pressure Connectors Division Europe der Weltmarktführer für Hochdruckverbindungen. Seit über 100 Jahren stehen wir für höchste Sicherheit und Qualität. Wir fertigen eine Vielzahl von Stahl- und Edelstahlprodukten, Hochdruckverschraubungen, Schnellverschlusskupplungen, Hydraulikflansche, Sensor-Control-Messsysteme sowie umfassende Piping-Lösungen gehören zu unserem breit gefächerten Produkt- und Serviceangebot. Mit unseren Produkten sorgen wir für sichere Bewegung in der Welt. Jeden Tag, überall und rund um die Uhr. Die Basis für unseren Erfolg sind unsere Mitarbeiter. Wir schätzen Engagement und bieten Perspektiven, in denen Talente Herausforderungen finden und sich weiterentwickeln können. Wir bilden in gewerblich-technischen und kaufmännischen Berufen aus. Über duale Studiengänge sind wir mit vielen Hochschulen vernetzt. Aus genialen Ideen schaffen wir marktorientierte Innovationen. In enger Zusammenarbeit mit unseren Kunden optimieren wir bestehende Anwendungen oder schaffen völlig neue Lösungen. Als Marktführer besitzen wir die Kompetenz, alle Komponenten unserer Produkte selbst herzustellen. Das ist die Basis für die sprichwörtliche Parker-Qualität. Es ist unser Anspruch, unseren Kunden immer die höchste Produktqualität zu liefern. Das erreichen wir durch qualifizierte Mitarbeiter und durch Investitionen in modernste Fertigungstechnologien. Wir produzieren jeden Monat Millionen von Verbindungskomponenten an verschiedenen Standorten. Mit dem Investment in das Metals Innovation Center in Bielefeld festigen wir unsere Stellung als zukunftsweisendes Unternehmen. In modernsten Laboren und Entwicklungszentren arbeiten wir an hochleistungsfähigen, umweltfreundlichen Oberflächen sowie zuverlässigen, zukunftsweisenden Produkten. Fortlaufende, standardisierte Qualitätsprüfungen sichern die Zuverlässigkeit aller Komponenten. Vor der Auslieferung werden Parker-Produkte bedarfsgerecht montiert und sorgsam verpackt. Für einen optimalen Schutz vor Beschädigungen und Verunreinigungen. Kundenorientiertes Handeln und verlässliche Geschäftsbeziehungen sind uns wichtig. Die Parker Logistikteams stellen durch hochmoderne Versandzentren eine zuverlässige und termingerechte Zustellung sicher. Mit umfassendem Know-how der mehr als 20.000 internationalen Vertriebspartner steht Parker seinen Kunden in allen Phasen eines Projektes zur Seite. In jedem unserer weltweiten Parker-Stores werden Sie fachgerecht beraten. Theoretische und praktische Produktschulungen bieten wir nicht nur an unseren Standorten an, sondern auch vor Ort bei unseren Kunden. Bei der Ausrichtung unseres Unternehmens orientieren wir uns an der Parker-Win-Strategie. Sie definiert unsere Ziele und Werte, für die wir Tag für Tag einstehen. Der Teamgeist engagierter Mitarbeiter sichert unseren Erfolg. Überzeugen Sie sich selbst. Schaffen Sie gemeinsam mit uns Verbindungen.